Deathmatch. Der Feind nähert sich. Waffen bereit. Werfe Betäubungsgranate! Wir haben die Kontrolle. Macht sie fertig. So schaut's aus. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Futtersack. Claymore is immer wichtig, weiß jeder. Die wer'n mer alle holen. Drohne bereit für Überflug. Na, net do abfallen. Drohne. Feindliche Drohne über uns. Hier ist Falcon 3-0, bestätigt. Drohne startet den Überflug. Kommt's raus, oder? Nein, jetzt holt er mich. Ah, gut. Na, das Spiel macht schon Spaß, muss man schon sagen. Drohnentreibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Angefressen is online. Ja, der gehört zu mir, scheiße. Verbündeter Marschflugkörper gestartet. Getroffen! Platziere Claymore! Verbündete Drohne in der Luft. Starte Überflug. Feindlicher Marschflugkörper in Deckung. Lade nach! Lade nach! Einer ist hin! Drohne bereit für Überflug. Meine Fresse, den hätt ich holen müssen. Platziere Claymore! Lade nach! Meiner. Ich muss nachladen. Verbündete Drohne in der Luft. Starte. Ich hab ja auch noch eine Drohne, gell, Leute. Feindliche Drohne über uns. Werfe Granate! Wir brauchen Radar. Aufklärung schicken. Hier ist Falcon 3-0, bestätigt. Drohne startet den Überflug. Wir haben die Hälfte geschafft. Macht weiter. Lade nach! Drohnentreibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Da müssen noch so viel kommen, das gibt's nicht. Ich muss nachladen. Jetzt krieg ich einen Assist. Wieder ein Assist. Gestartet. Werfe Betäubungsgranate! Werfe Granate! Markiere Landung! Ich muss nachladen. Magazinwechsel! Feindlicher Marschflugkörper in Deckung. Lad ihr nach! Setze Munition ein. Ich muss nachladen. Platziere Claymore. Lade nach. Lad ihr nach! Lad ihr nach! Lade nach! Platziere Claymore! Lad ihr nach! Kommt noch hinter mir, oder was? Weg, Bursch. Schaut mit der Drohne aus. Verbündete Drohne in der Luft. Starte Überflug. Wo lauft der hin? Ich muss nachladen. Wo ist der? Der ist tot. Seit wann ist der da? Platziere Claymore. Ich muss nachladen. Werfe Betäubungsgranate. Bin getroffen! Platziere Ladung. Ich muss nachladen. Kim. Marschflugkörper bereit zum Start. Den hätte ma holen müssen. Verbündete Drohne in der Luft. Kämpft als Einheit. Verdient euch den Sieg. Markiert. Feuer frei. Hier ist Falcon 3-0. Marschflugkörper ab. Ist draußen, oder was? Verbündeter Marschflugkörper gestartet. Das ist der Witz in der Scheißhöhle. Platziere Ladung. Na ja, passt. Sie kehren blutig und mit leeren Händen heim. Mal was anderes, Leute. Spiel macht echt Fun. Erinnert mich an MW3, MW2. Weiß jeder. Danke für die ganzen Hashtags und so im letzten Video. Saugeil rumgekommen. Bis zum nächsten Mal. Servus.